Moin Moin und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich bin Hermann und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Es ist, wo ich diese Wanderung mache, der 4. Advent, aber wenn ihr es seht, ist schon 2026. Darum wünsche ich euch alle ein schönes, frohes und erfolgreiches Jahr 2026, egal was ihr euch vorgenommen habt, und viel Gesundheit. Aber wo bin ich denn hier eigentlich heute unterwegs? Wie ihr seht, sieht hier nach einer Gartenanlage aus und zum Anfang hatte ich euch auch schon gezeigt, es geht durch die Stadt. Der Weg soll noch schöner werden, weil ich will heute von Mönckeberg, allerdings bin ich gestartet in Neumühlen-Dietrichsdorf, ein Stadtteil von Kiel. Und ich möchte heute an der Förde entlang spazieren gehen. Die Strecke soll so ungefähr 15, 16 Kilometer sein. Was wir eigentlich rausgesucht haben, waren ungefähr 12 Kilometer. Aber da ich heute mit dem Bus unterwegs bin, habe ich noch einen kleinen Anmarsch an den eigentlichen Startpunkt. Auf dieser Wanderung wird der Startpunkt denn sein die Bushaltestelle Hermannstraße in Neumühlen-Dietrichsdorf. Ich würde mich freuen, wenn ihr wieder mich begleitet, auch in diesem Jahr, weil ich habe auch einiges vor wieder, weil ich habe ja im letzten Jahr die Iron Lake Challenge erfolgreich beendet, also zumindest die in Schleswig-Holstein. Ich habe die 25 Seen umrundet und mal sehen, was mir dieses Jahr so einfällt. Aber heute geht es erstmal an der Förde entlang und wir schauen mal, was wir da so entdecken können. Hier haben wir dann auch gleich nochmal einen Lost Place gefunden auf den Ölberg in Mönckeberg. Das ist ein sogenannter Öltank. Davon gibt es 6 Stück hier im Gelände, die dann unterirdisch mit einer Pipeline verbunden waren. Und sie wurden ab 1933 durch die Marine genutzt. Hier bin ich denn am Anleger Mönckeberg. Da war ich auch schon mal. Wer mich intensiv verfolgt, hat bemerkt, hier war ich gestartet. Besser gesagt kam ich mit der Fähre an auf meinem ersten Teil durch den Stadtgartenwanderweg. In der Richtung hinter mir musste ich gehen. Wer dieses Video noch nicht gesehen hat, ich werde es euch natürlich wieder oben verlinken. Ich hoffe mal, ihr könnt das erkennen. Das ist die Ausfahrt bzw. Einfahrt in den Nordostseekanal. Dort befindet sich die Holtenauer Schleuse. Und da kommt auch gerade noch ein Schiff rein.
Hier haben wir das Feuerschiff Laissez Rende und es wurde auf Kiel gelegt 1886 und der Startlauf war 1887. In den 30er Jahren bis in den 60er Jahren lag sie auf der Position Laissez Rende, was auch den Namen hergibt. Und 1986 wurde es durch den Yachtclub Heikendorf gekauft. Bis 1989 wurde sie durch ABM-Kräfte umfangreich restauriert. Das komplette Schiff ist aus Eichenholz. Das Schiff selbst war 85 Jahre im Dienst, hatte keinen eigenen Antrieb, also wurde durch Schleppern auf der Position geschleppt und dort vor Anker gelegt und 1971 außer Dienst gestellt. Hier bin ich jetzt auf dem Gelände des U-Boot-Denkmals Mölten-Ort. Es ist zum Gedenken an die gefallenen, besser gesagt auf See gebliebenen U-Boot-Fahrern und alle auf den See gebliebenen Seefahrern gewidmet. Es ist unterteilt hier auf dem Ersten und Zweiten Weltkrieg. Es gab an dieser Stelle ein altes Ehrenmal, was 1930 erbaut wurde, was aber sehr schnell Schäden aufwies und im Jahre 1936 bis 1938 wieder aufgebaut wurde, besser gesagt saniert wurde und seitdem auch dieser Adler. Das Ehrenmal kann man auch besichtigen. Heute ist es leider zu und darum hier von der Tafel in Mölten-Ort mal eine Ansicht in dem Innenraum. Also da sind die ganzen Tafeln von den auf See gebliebenen U-Boot-Fahrern. Die Marine macht übrigens noch heutzutage Ehrenbezeugung vor diesem Ehrenmal, wenn sie vorbeifahren. Ich habe jetzt ungefähr die Hälfte der Strecke hinter mich gebracht. Also es sind noch ungefähr ein bisschen über 7 Kilometer bis nach Laboe. Dort möchte ich auch gerne noch eine Schleife laufen bis am nördlichsten Rand oder nordwestlichsten Rand von Laboe. Da soll es wohl noch eine Statue geben. Aber ich gönne mir hier erstmal einen schönen Tee mit einem schönen Ausblick, relativ neblig auf die Kieler Förde. Das hatte ich ja noch gar nicht genannt, was das hier für ein Gewässer ist. Das ist die Kieler Förde, also die Einfahrt bzw. die Ausfahrt nach Kiel oder von Kiel. Hier wird auch nachher gleich auch noch der Stadtbus nach Norwegen durchfahren, die Color Line und heute Abend der Stadtbus nach Schweden, die Stena Line. Aber erstmal Prost. Dort drüben, ich hoffe, ihr könnt es erkennen, das ist der Falkensteiner Leuchtturm. Also genau die westliche Seite der Kieler Förde. Das Schild war der Grund, warum ich die Color Line nur durchs Gebüsch filmen konnte.
Ein Teilstück von diesem Weg führt nämlich über einen militärischen Bereich, der über einen Privatweg genutzt werden kann. Aber da ist komplettes Fotografier- und Filmverbot. In dem Gelände gibt es auch ein Pier, den man sieht. Also man läuft eigentlich direkt dran vorbei. Dort drüber werden Marineschiffe versorgt. Mit dieser Ansicht merkt man auch, ich bin jetzt in Laboe und ich stehe hier vor dem U995, dem Technischen Museum von Laboe. Und als Ausstellungsschiff in Laboe liegt es seit dem 13. Februar 1972. Zumindest da war die Eröffnung des Museumsschiffs. Ein weiteres stadtbildprägendes Bauwerk ist das Marineehrenmal in Laboe, was von 1927 bis 1936 errichtet wurde als Kriegsdenkmal für die im Ersten Weltkrieg gefallenen deutschen Marinesoldaten. Jetzt gilt das Marineehrenmal als eine Gedenkstätte für die auf dem Meer gebliebenen Seeleuten aller Nationen und ein Mahnmal für die friedliche Seefahrt auf freien Meeren. Hier fast zum Abschluss habe ich noch eine Karte gefunden und ich kann euch mal zeigen, wo ich lang gegangen bin. Also gestartet bin ich hier unten. Das ist Neumühlen-Dietrichsdorf. Bin dann hier nach Mönckeberg hoch zum Anleger und immer schön an der Förde entlang. Ich bin jetzt hier bei der Dünenlandschaft Laboe, möchte noch ungefähr bis hier und dann geht das für mich wieder zurück hier zum Hafen. Dort ist auch ein Anleger. Leider werden die jetzt im Winter nicht befahren. Darum nehme ich hier den Bus und dann geht das nach Hause. Dieses Kunstwerk ist jetzt mein Wendepunkt, wo ich dann wieder umdrehe Richtung Laboe. Dort werde ich wieder den Bus nehmen. Wie weit jetzt der Weg hier am Strand in der Saison offen ist, weiß ich nicht, weil es ist da nämlich noch ein Vogelschutzgebiet. Und da soll man auch die Dünen nicht betreten. Man sollte allgemein die Dünen nicht betreten, weil sie ja als Küstenschutz da ist. Aber wenn ihr die Strecke nachwandern möchtet, müsst ihr das bedenken. Und es wird im Sommer, also in den Hauptsaison, hier etwas mehr los sein. Also hier ein typisches Beispiel, was hier nicht gemacht werden soll. Hier ist nämlich ganzjährig Leinenpflicht in diesem Bereich, um die Tiere, die hier wohnen, zu schützen. Aber man kann ja geflissentlich ignorieren solche Schilder. Hier komme ich jetzt zum Fazit dieser Wanderung und ich muss sagen, ja, das ist schön. Sogar im Winter, wenn es grau und trüb ist. Vom Vorteil ist, da sind nicht so viele Leute unterwegs, das hatte ich ja vorhin schon mal erwähnt. Man kann immer wieder Schiffe beobachten, Vögel beobachten und die Natur genießen. Der Weg geht immer schön an der Förde entlang. Es gibt ausreichend Sitzplätze und natürlich immer wieder Einkehrmöglichkeiten, wo man mal einen Kaffee trinken kann oder einen Kuchen essen kann oder auch was Deftiges. Ich hoffe, diese Wanderung hat euch wieder gefallen und begleitet mich auch weiterhin 2026 auf meinen Touren und schaut mit mir, was ich so erlebe. Denn auch wieder liken, kommentieren und wer gerade neu auf meinem Kanal gelandet ist, natürlich auch abonnieren. Das kostet euch nichts, nur den Klick auf den Abonnier-Button und die Glocke daneben zeigt euch immer dann an, wenn ich ein neues Video hochgeladen habe. Denn heißt es für mich wie immer zu sagen, bleibt schön gesund
und bis bald. Tschüss.